Ja, ganz ehrlich, wenn ich vom Haag weiter viel laufen, seht ihr, es hat keine Leute, ausser ein komischer Kameramann, der da versucht, irgendwie Hocken zu machen. Für die, die nicht wissen, was das für zwei Typen sind, also der Roni und der Heinz, es ist ja so, wir sind so komplett abgefuckte Achterbahnfreaks. Wir haben uns irgendwann vor 15 Jahren oder 10 Jahren mal im Internet kennengelernt bei einem Achterbahnforum. Und was könnten wir besser zusammen machen als Achterbahnen fahren? Und das ist genau das, was wir jetzt machen werden. Was machen wir als Erstes? Achterbahnen fahren. Ah, was? Also, da wir jetzt hier rechts hinterher laufen, bewegen wir uns Richtung Bobbahn. Die Bilder, die wir vorher gesehen haben, das ist der Vekoma jetzt hinten, der Custom Build, der Custom Layout. Holy shit, das Ding ist schon relativ alt und das Ding fetzt mega. Das ist Kopfwehmaschine. Nein, es geht. Also ich finde es. Also für das, dass es ein Vekoma ist, habe ich jetzt das Gefühl gehabt, also das Fahrerlebnis war geil gewesen. Was haltet ihr so von den Bahnen bis jetzt im Park? Also, für das man würde sagen, Park Asterix, ja, das ist wahrscheinlich ein Kinderpark. Überhaupt nicht eigentlich. Die Bahnen sind recht heavy, würde ich sagen. Ziemlich heavy. Wow! Das geht ja noch mega weit hinten. Wow! Steckst. Alles rückwärts. Oh. Wir sind das wunderschöne Bändchen jetzt gefahren. Was halten wir davon? Super. 1A. Ein Sternli. Weil wir sind rückwärts gefahren. Das ist geil. Auf Achterbahn rückwärts fahren, das ist immer geil. Und holen wir uns jetzt noch den letzten Count für heute, oder was machen wir? Letzter Count, okay, go! Heinz! Gib Gas! Du hast jetzt auf den Bügel gemacht. Anhalten, anhalten! Oh. Das wäre beinahe zusammengeprallt gewesen. Da wir jetzt eh müssen warten, weil wir haben da vorne nämlich Stau. Schlage ich vor, tun wir noch ein bisschen fliegen, Jungs. Ronny und Heinz, können wir mal ein bisschen ins Bild. Ich muss noch ein bisschen rutschen. Aber es ist nass. Es ist Jetzt nass. tu nicht so schwanger. Es ist nass. Die längste Anstehzeit, die wir hatten im Park, war heute gewesen, zum Mittagessen. Ja. Einfach weil, ich weiß nicht, können es die Franzosen nicht oder wollen sie es nicht können oder haben sie es, weiß auch nicht, aber anyway. So, was würdest du sagen, wie hat dir der Tag gefallen? Top. Sehr schön. Weiter so. Nächster Park. Super.